Good evening, ladies and gentlemen. Welcome to a new Folg of Spradi Fox. Hello. People. Ich spreche English while we're sitting here on Rodeo Drive, and that's in Los Angeles, and that's America. And they speak English. That's right. They do. So, aber das interessiert ja kein Pferdefutz. Ei. Ei, ei. Ei, du. Also, wir haben wieder eine Bälle. Explosive Mission. Ei, die Ansagen werden ja immer verreckter. Verrückt. Aggressive. Explosive. Ja, Thomas, du hast sie, glaube Ja, ich lade euch gerade ein. Ich. Oh, das freut mich aber. Aber. Das freut mich aber. Aber Vorsicht. It's cool, man. Oh, Nipple Action. Lecker nackter Typ im Schaufenster. Das ist der wüste Moment. Oh, der Knot hat eine Mission. Oh, Achtung, Bombe. Ah, ja. Oh. Ja. Schade. Hallo. Ah, du bist es? Ich hab gemeint, Typ hinter dem Schaumfenster. Ich meinte, ich sei selber gewesen. Also, gehen wir zum Knoten. Auf die Piste, fertig, los. Und ihr werdet es glauben oder nicht, aber der Schulti hat sich richtig darum gestritten, dass er kann vorlesen das mal. Oh nein. Ich hab Brille vergessen im Auto. Jedes Mal das Gleiche. Immer wenn es darum geht, kommt das Muffen rausnehmen. Ja, Nachher brüllst du wieder, oder? Weil du es nicht gemacht hast. ja, Jedes ich hab Mal schon ist es gesagt, gleich. sonst überziehen wir wieder. Wie bei Wetten, dass? Am Anfang schon zu lang schnurren. Ah, jetzt sind wir wieder So. beim Röstle. Das Pferdle. Ich wollte nochmal eine Portion. Oh, warte. Pferdeäpfel. Aha, Portion. Oh, 10 Kilometer. Ja, okay. Ja, dann können wir wieder Ja, ganz das ist langsam genug lesen. Zeit zum Könnten Lesen. wir wieder einen Berner Dialekt auspacken. He? Also, ich lese mal vor. Ja, ist Scheisse. Mach mal! Nein, Richi! Heb dich! Hat er gesagt, sollst du dich festheben? Ey, habt ihr gesehen, das GTA-Ding mit dem Richi? Nein. Ja. Einer hat die Schlussszene, also all die, die GTA noch nicht gespielt haben, jetzt schnell durchzuheben. Die Schlussszene, wo er, glaubt, der Michael, der Trevor bringt, glaubt, der Michael um. Rührt ihn vom Turm runter. Ja. Aber er hebt ihn noch lang, bevor er ihn runterrührt, Ja, oder? stimmt. Und dann haben sie den Ton drüber gelegt, weißt du? So, du musst dich gut heben und nachher, Richi! Hat ich gesagt, du sollst dich heben! Das ist verdammt geil, das muss man mal- Zuerst holt er sich den Knüppel an den Ring und nachher. Der Leo. Es gibt sehr viel. Oh, Parodie von dem. Ja, schon. Aber der ist wirklich lustig. Aber der Richi ist noch arm, er ist schon, also er hat recht viel Angst vor Okay, in vielen Kanada Situationen. kennt ihn niemand. Aha, so, ja, der bringt es im Vater. Mal. Ja, definitiv. Ja, aber irgendwann Hermann Schönbächler, sein Bart fängt irgendwann Feuer und dann. Leck, der sieht aus wie ein Yeti. Ist verdammt geil. Verdammter Haarwuchs hat er. Aha. Kommt das wieder? Ja, aber ohne ihn, glaube ich. Aha. Und ich glaube, er hat so einen hohen Wuchs. Er kann sich, glaube, rasieren. Einen Tag später hat er schon ziemlich so. Ne, ziemlich anständige Länge. Ja, also. Auf die Piste, fertig, los. Ein paar Geschäftsfreunde haben mir da ein kleines Marktsättigungsproblem. Haben was? Also nochmal. Auf die Piste, fertig, los. Ein paar Geschäftsfreunde haben von mir. Verfickt! Entschuldigung, kannst du nicht lesen? Ei, ich muss fahren. Also noch einmal. Knöte, ich könnte mal lesen. Was ist der Knoten? Ist der. Ah, der ist nicht am Fahren. Nee. Nein, ich Also komm, lies du, ich habe gerade eine kleine Legasthenie-Anfall oder so. So. Auf die Piste, fertig, los. Ein paar Geschäftsfreunde von mir haben da ein kleines Marketing, Marketing? Willkommen auf Ja, dem das wär Legasthenie-Kanal. Oder schwierige Wörter. Also nochmal. Auf die Piste, fertig, los. Von mir. Oh. Ja, komm, hast du noch 3 Kilometer. Ja, Okay. da lange. Auf die Pardon. Piste, fertig, los. Ein paar Geschäftsfreunde von mir haben ein kleines Marktsättigungsproblem. Du musst für mich ein Flugzeug mit Ware ihrer Konkurrenz beschaffen und zum Flughafen von Sandy Shores bringen. Nimm einen Scharfschützen mit, wenn du mir beweist, dass du ein Profi bist. Aha. Wenn du mir beweist, dass du ein Profi bist, habe ich noch mehr Jobs für dich. Ach ja, und besorg. Was? Aha. Ach ja, und besorg dir ein Apartment. Eins mit viel Platz, wo man ordentlich was vorbereiten kann. Ich mag keine Fehler. Also wenn wir das haben, dann können wir dann endlich Heists machen. Geil. Genau. Aber Obacht, ich mag keine Fehler, hat er gesagt. Unser Kollege, haben wir gesehen. So, auch kein Lesefehler. Welcher Kollege? Ja. Ah, der Dings, ja. Der Holzige, der ist eben genau der Mr. Timberman. Baker. Ah, ja, genau. Sniper Der hat Hermann. gesagt, hä? Also jetzt müssen wir snipern. Schafsschützen, Ich gehe mal auf den Hügel. Ziegenschützen. Aber ist gut gelesen gewesen, Knut. Nur Super. eins, zwei Schön Betonungsfehler, aber es ist gut. Ja gut. Oh, das ist herrlich. Hermannlich. Irgendwo da Ja. ist doch so ein Es hure Zeug, wo man Flugzeug, kann in Deckung gehen. Ah, da vorne. Genau, wir müssen auf zwei Seiten, sonst schiessen sie uns ab. Pfütze, So. Pfütze, Pfütze. Jacko, du sagst, gibst den Startschuss. Sie sind schon am Schiessen, ja. Ich mache ihn gleich. Los! Wow. Thank you, Mr. Präsident. Da gerade Mr. zwei President. mit einem Schuss. Oh nein! Die sind urscharf. Hoe, hoe, hoe. Richi! Gut, Richi. Bam! Headshot. Ja, jetzt fährt mir noch so einen an. Das glaubst du gar nicht. Habt ihr gehört, der Vujo sollte seine eigene Show bekommen. Der Bachelor Vujo. Toll. Kann natürlich einen Hit geben. Boah. Ist das einfach so Schadenfreude, oder? Mit dem Vujo? So, Warum? Nein, der irgendwie kommt effektiv Ist schon gut. gut an. Irgendeiner hat es noch hinter dem Flugi. Oder nicht? ciao. Ist Bei jetzt- den Autos hat es auch noch zwei. Ich sehe nichts gerade. Also die beim hinteren nicht Auto schnell. habe ich jetzt umgebracht. Es hat noch einen. Ah ja, dort. Du musst aufpassen, gell, Thomas? Jawohl. Gut. Ist Thomas! gut. Hat er gesagt, du sollst aufpassen? Oder? Ja, der arme Richi. Ja. Oh was? Stiel das Ich hab Flugzeug. es gesehen. Mensch, können wir da auf dem Dach mitreiten, wenn ich mich gut habe. Ja, du musst dich machen gut wir. haben. Also ich komme mit rein. Mit dich. Ich komme noch. Ich will mich da gut festhalten. Mach mal, du Löwe. Wir müssen dann aber ein bisschen früher aus dem Flug raus. Ja, und wir springen zuerst ab und er kreist ein bisschen in den Wolken ab. Wir müssen aufräumen. Wo ist denn das Richi, zieh ihn rauf! Richi, zieh ihn rauf! da? Ui, Oh. nein! Nein, er brennt! Wir sind so elendig Rennis. Er Hört fliegt mal noch. auf Rennen. Ich hab doch gesagt, du sollst raufziehen. Du hörst auf Rauchen im Flugzeug. So. Könnt ihr mir sagen, wo ich So hin muss muss? es so sein. So ein gelber Punkt. Ja, aber ich Könnte man kann in den Angst zum Wasser- Karten aufmachen. Was Fliegt doch noch einmal ins Wasser, dann löscht es vielleicht das Feuer wieder. soll ich? Kann mal einen den Champagner vielleicht rausschütten? Oh, Wir müssen zu unserem Lieblingsflughafen, Sandy Shores. Sandy Shores. Wie heisst eigentlich der andere? Der Kleine, der Munzig? Der Monzig, ich schau. Ah, den kannst du auch landen, wenn du willst. Das zeigt beide an. Der Schutti muss hinter irgendwie. Dort aber darf nicht dort landen, hoi. Sandy Shores. Ich finde, wir sollten ein bisschen die Namen besser auswendig lernen, oder? Namen? Nein, das ist nicht das. Aha. Ja, was ist der Name von der Flughafen, oder? Aha. Ja, Sandy Shores Flughafen. Ja, der schon, aber der Kleine, der heisst doch anders. Aha. Der da links. Ja, der links vom See, am Ganz See. oben. Ja, der bei dem Feld. Der beim Weinfeld. AK. Wo ist da der Flughafen? Also, wir müssen zuerst aussteigen, gell? Ja, Pilot. wir gehen raus und du fliegst noch ein bisschen weiter. Du Pilot, wir Aha. müssen raus. Ja, aber Sonst- ich kann Die haben die Bazooka. Die haben die Bazooka. Das geht schon. Also Giele. Oh, jetzt habe ich. Oh, Bist du schon rausgegangen? Ich gehe von der anderen Seite. Oh nein, nicht mitten rein. schleicht ja. Schleicht ja. Ah, nein, Das ich ist gehe eigentlich da, recht gut. ich gehe da zu dem Stein an. Du, aber was passiert jetzt, wenn das Flug noch komplett versagt? Kann ich nicht einmal irgendwie landen? Anfangspiste oder so? Wenn, dann ganz hinten. Ja, gell? das kannst du probieren. Ja, ich mach Nein. einfach einen voll. Oh Oh. nein, auf der Piste hat es überall Leute, glaube Ich bin gestorben. Ja. ich. Und jetzt, wo bist Gute, Himmel. Gute Reise zum Himmel. du? Aha. Ist blöd, hä? Beim Power. Im Oh Himmel. nein, die fahren mit diesen Autos hin und her. Das hasse ich. Hasse Gang Achtungen. Oh, die Ja. fahren. Oh, das ist gröbere Sache. Ja, sonst landest du. Oh nein, das ist nicht, glaub ich, nicht so gescheit. Soll ich landen? Jetzt ist mir gerade wieder Oder etwas in warte. den Sinn gekommen. Go-Kart-Strecke im GTA. Wie geil wäre das denn, hä? Mann, das, Das wäre urgeil. ja, und vor allem mit denen sich auf der Straße rumfahren. Da hat ja endlos Möglichkeiten. Ich tue mich mal bewerben bei der Rockstar als kreativer Ideengeber. Ja, das wärst du das optimal. Ja, habe ich schon eine Landefreigabe? Nein, es sind noch zwei, drei am Umstreichen da. So unschuldig. Am Umstreichen. Ich sehe aber gar niemand. Siehst du keine Autos mehr rumfahren? Nö. Oh, ich muss durchstarten. Oh, hier hat es noch einen. Schlechte Landung gewesen. Nein, Es ich hat sehe noch- niemand mehr. Es hat noch ein paar hinten, aber Ja, du flankst einfach mal und Denke, kannst Jetzt kannst du landen, gell? Ja, hinten ist gut. Ja, sonst wird es ja noch langweilig. Es sind gar nicht so viel. Ich fahre mal die Pisten ab. Hey, Flügel ist ja hure langweilig. Ich sag so etwas nicht. Oh, wo ist denn die verfistete Landebahn? Da, wo mein Punkt ist. Ja, schon, aber ich fliege immer so schrägerweise an irgendwie. Aha. Ah nein, jetzt. Ich seh dich! Oh! Aha. Hure Turbulenzen. Jetzt fliege ich auch so schräg an. Wie in Hamburg. Du bist aber noch relativ weit oben. Ist das Rädchen draussen? Oh. Ja. Oh, Oh ja. tipptopp. Sauber. Souverän. Souverän. Ding dong, ram, ding dong dong. Souverän, ram, ding dong, ram. Oh. Zu weit. Ah, nee, ist gut. Super. Super. Wunderbar. Ja, das Toll. war super. Was ist das für ein Level gewesen? 45. Ja, Nicht 22? Klar. ich hab gemeint 22. Ah, das war nicht trocken gewesen. Nein. Ja, sagen wir gleich, es war 45 gewesen. Ja. So, gefällt Ich komme am mir. meisten über. Du hast einfach Wieso noch nie denn? bestanden. Habe ich das schon mal Oben. gemacht? Ja, verreckte sich. Also mit jemandem habe ich das schon ein paar Mal gemacht, ja. Ich hab gemeint, wir hätten Hier jetzt habe ich dritten. Alles. Ja, außer der Futzfallschirmsprung. Aber haben ihr Ja, gemerkt, ich spiele auf Top-Niveau heute. Ja, bist Ja, wirklich schön. super. Wie bei der Sache. Also, Gymkhana auf dem Freeway, das habe ich nicht. Ich auch nicht. Das ist ein verifizierter. Gymkhana. Ich kann ihn aber nicht anwählen. Ah doch. Hä? Irgendwie Hängers. Egal. Was machen wir das wieder GTA? Oder normal? Dann wieder mal. Normal. Ja, von mir aus schon. Was ist denn das überhaupt? Ah, ich kann ja da wählen. Rundenrennen. Ja. Oh, wieso komme ich nicht rein? Habe ich Nein gedrückt? Verlassen. Tritt. No. Tritt bei. Ja, also lade ich nochmal ein. Bin ich am Verlassen? Mhm. Ja, bei mir ist gestanden verlassen. Irgendetwas stimmt bei mir heute nicht. He? Und das Internet kackt wieder rum. Wieder mal Zeit, um eine neue Router zu kaufen. Schon wieder. Ja. Hast du deinen Sender wieder zu nahe bei der PS? Ja, das ist etwas, was du alle Woche mal brauchst. Jetzt bin ich zwar drin bei euch. Hm? Und bei Das euch. ist aber nicht. Ah, ich bin der Host und bei euch steht tritt bei. Ah nein, jetzt sind wir verlassen. Ah, das ist doch. Ich glaube nicht. Rockstar, ja, nur der Kallen im Grind. Beschäftigt. Wo bist du jetzt? Jetzt bin ich am Rausgehen. Rausgehen. Usse. Use, use, use. Genau, trennen. Gymkhana auf dem Freeway. Lächle deinen Freunden in die Fresse rein. So, jetzt hoffe ich, ich kann da joinen. Landrennen, okay. Enge Kurven und ein Höhenunterschied. Hui, hui, hui. Wird wild mit GTA. The Wild Wild West. Da musst du dann hämisch lächeln. Mhm. Hämisch. Hämisch. Asspelt. Ganz geil. 3 Runden, ne? Willst du es aber wissen, Thomas? Ne? Mhm, das ist normal. Kurze Runde. Wer Ja, nehmen wieder wir? Den gleich. Sultan. Das ist Nehmen wir Sultan. Der Sultan ist geil, oder? Also ich wieder orange. Ich nehme helle. Nein, ich nehme hellblau. Ich nehme Frostgrün. Yippie. So, oh, ich sollte wetten auf mich, wenn ich schon so gut bin heute. Leck, was ist das für ein Schrottauto hier? Das ist ein Sportwagen. Gell? Ganz speziell. So, komm jetzt. Meine Batterie ist auch gleich noch leer. Autobatterie, kommt er nicht mehr an, oder was? Nein, Oh, das Überbrücken. Vom Pad. Nein, jetzt hat er noch so Scheiße. Aufnahme. Ja, komm mal. Ah, ist keine neue gewesen. Ja, der Karre ist so Ich scheiße. meine, wie irgendwie einen da, den ich gerade gefunden habe. Das hat zuerst mal als voll angezeigt. Ah, okay. Ich glaube, relativ schnell drunter gewesen. Ja, wir haben ja eh. Hey, nein, ich fahre jeden Scheiß rein. Habe ich ihn nicht? Hämisch lachen. Ja. Nicht. Wieso schiesst du gerade vor mir im Boden nie? Ja, das ist Glaube ich ja Jacob nicht. Cheat, Sicher wieder. Ja. Also, das ist nur eine kurze Runde. Ja, schon. Aber 1 Kilometer oder so ist gestanden. Aha, Ah, darum Hätte drei. können. Ja, das 10 Runden machen oder so. macht nicht Sinn. Vor allem, wenn die Laterne nie fährst, dann stoppt er fast. Das stoppt der Scheisskarre. Ganz nicht noch fast. Leck, sind das hure stabile Hä? Antennen. Hä? Yeah. Oh shit. Ja, genau. Oh, jetzt klopft es hin. Genau da habe ich vorgeschossen und habe dich nicht getroffen. Also, es hat nicht auf dich gezielt. Ja, das ist eben. Ja, ist beschissen. Wo sind wir jetzt? Runde 2 oder was? 3. Nee, wirklich. Ah, vergiss nicht. Hey, das glaube ich ja gar nicht. Nein! Nein! Ja, jawohl, du. Hey, Jacob, du bist einfach heute einfach in der Form. Hure Das Sicht, ist du. passt. Heute ist, glaube ich, der erste Tag, wo ich noch nie gewettet habe. Zweimal drauf anholen. So ein Frust, ey. Nie gibt's RPs, wenn ich gewinne. So, komm. Kuss, Kuss, Gruß. Mach schon. Kein Kuss, Gruß. Nix. Ist völlig verwirrt. Kennt das gar nicht. Ja, schon. Ah. Aber Knödel haben wir nie gesehen heute. Nein, wie mehr. Ist denn der Ja, angefahren? bin ich da angeschlagen. Ja, stimmt, du hast eine Ausrede, sag nicht. Der Sultan ist halt auch nicht so. Der hat sich bewährt, der Sultan, ne? Ja, mit Scheisskarre bist du gut, hä? Ja, das haben wir jetzt nicht gehört, hä? Das schneiden wir wieder raus. Ja, also, Zeit zum Erbrechen. Einen schönen Abend miteinander. Ciao zusammen. Ade Ciao zusammen. Adieu.